أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. In der vergangenen Chutba wurde die Verteilung der Kriegsbeute aus der Schlacht von Hunain erwähnt. In diesem Zusammenhang gibt es auch weitere Details. Wie bereits zuvor dargelegt wurde, verteilte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam die Kriegsbeute und ließ den Kämpfern ihre Anteile zukommen. Behielt jedoch den Chums, also den 5. Teil, und verteilte ihn mehr oder weniger komplett unter denen, deren Herzen zu gewinnen waren, unter den Führern der Quraysh und anderen arabischen Stammesführern. Manchen gab er 100 Kamele, anderen 50 Kamele. Aufgrund dieser so großzügigen Verteilung der Güter an andere spürten einige junge Männer der Ansar dies und dachten sich, sie hätten aufgrund ihrer Dienste und ihrer Liebe zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam womöglich mehr Anrecht darauf als die anderen. Daraufhin begannen sie zu sagen, Yakfirullah li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yu'ti Qurayshan wa yadawna wa suyufana tattaru min dimaim. Das bedeutet, möge Allah dem heiligen Propheten vergeben, ihm Vergebung gewähren. Er beschenkt die Quraysh und lässt uns aus. Dieser Gedanke kam in ihren Herzen auf. Weiterhin sagen sie, obwohl doch von unseren Schwertern noch das Blut der Feinde tropft. Ebenso sagte einer von ihnen, wenn die Umstände hart und ungünstig sind, werden wir gerufen und die Kriegsbeute wird anderen außer uns gegeben. Als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam von diesen Äußerungen erfuhr, rief er den Führer der Ansar, Hazrat Sa'd bin Ubadah radhiyallahu anhu, zu sich. Der Ansicht einiger war es Hazrat Sa'd bin Sa'd selbst, der all das berichtet hat. Der heilige Prophet fragte ihn, Fa'ina anta min zalika ya Sa'd? Sa'd, was ist deine Meinung dazu? Hazrat Sa'd antwortete, O Gesandter Allahs, ich bin auch nur ein Mitglied meines Volkes. Damit meinte er, dass diese Aussage könnte auch mich beeinflussen. Daraufhin befahl ihm der heilige Prophet, sammle alle Ansar zusammen. So versammelten sie sich alle in einem Zelt. Einige der Muhajirin schlossen sich auch an. Der heilige Prophet sagte, ich habe nur die Ansar gerufen und schickte dann die Muhajirin von dort zurück. Dann sprach der heilige Prophet die Ansar an und sagte, O Gemeinde der Ansar, das, was ich von euch erfahren habe, was ist das? Daraufhin sagten die Weisen der Ansar, O Prophet Allahs, sallallahu alaihi wasallam, keiner unserer vernünftigen Männer hat so etwas gesagt. Allerdings haben einige emotional erregte junge Männer Folgendes geäußert, dass Allah dem Propheten vergeben solle. Er beschenkt die Quraysh und uns wird seine Gabe versagt, obwohl von unseren Schwertern noch das Blut der Feinde tropft. Der heilige Prophet erinnerte sie an die Wohltaten und Belohnungen, die den Ansar zuteil geworden waren, und wandte sich an die Ansar und sagte, O Ansar, als ich euch traf, fand ich euch nicht in Irreleitung? Und dann führte Allah euch durch mich zur Rechtleitung, und ihr wart ein gespaltenes und verstreutes Volk, das einander feindlich gesinnt war.
Allah schuf durch mich unter euch gegenseitige Zuneigung und Liebe. Und ihr wart arm und bedürftig und Allah machte euch durch mich reich und wohlhabend. Was immer der Heilige Prophet sagte, die Ansar erwiderten daraufhin, Allahu Rasul Amen. All das ist die Gunsterweisung Allahs und seines Gesandten. Als der Heilige Prophet diese Antwort von den Ansar hörte, sagte er, wieso antwortet ihr mir nicht? Sie sagten, O Prophet Allahs, was sollen wir antworten? Der Heilige Prophet sagte, wenn ihr möchtet, könnt ihr mir die Antwort geben und ihr seid im Rechten. Eure Aussage wird bestätigt. Ihr könnt sagen, O Gesandter Allahs, du kamst zu uns in einem Zustand, in dem du geleugnet wurdest, aber wir bestätigten dich. Und du warst ohne Helfer und Unterstützer und die Leute ignorierten dich. Aber wir halfen dir und diese Leute vertrieben dich aus ihrer Stadt. Aber wir gewährten dir Zuflucht und du hattest viele Angehörige und wir kümmerten uns um dich. Alle senkten ihre Köpfe, hörten seinen Worten zu und waren beschämt. Der heilige Prophet sallam erklärte den Ansar, und fragte, wieso ist er mit den Quraysh so umgegangen. Der heilige Prophet sallam sagte, ihr habt den Islam bereits zuvor angenommen. Und der Islam und der Glaube ist tief in euren Herzen verwurzelt. Aber unter den Quraysh waren die meisten Menschen erst bei der Eroberung Mekkas neu zum Islam konvertiert. Ja, viele von ihnen hatten sich noch nicht einmal mit dem Islam verbunden. Im Vergleich zu den früheren Gläubigen hatten diese Neukonvertierten umso mehr Anspruch auf herzliche Anbindung, Belohnung und Würdigung, damit der Islam in ihren Herzen fest verwurzelt wird. Und die Quraysh waren auch deshalb dieser Auszeichnung würdig, weil sie in vielen Kriegen große Verluste erlitten hatten. Darum war mein Anliegen, ihnen Zuwendung zu schenken, damit sie sich ganz im Kreis des Islam und des Glaubens einfinden. Dann sagte der heilige Prophet sallam, gefällt es euch nicht, dass die Leute mit Schafen, Ziegen, Kamelen zu ihren Häusern zurückkehren, während ihr bei den Gesandten Allahs mit euch nehmt? Bei Allah, das Glück, das ihr mitnehmt, ist bei weitem besser als das, was jene Leute mitnehmen werden. Der heilige Prophet sagte, wenn die Leute eine Schlucht oder einen Teil einschlagen und die Ansar eine andere Schlucht oder ein anderes Tal, dann würde ich vorziehen, mit den Ansar zu gehen. Das heißt, ich würde mich der Gruppe der Ansar anschließen. Die Leute sind mein äußeres Gewand, während die Ansar mein inneres Gewand sind. Das heißt, die Kleidung, die direkt auf der Haut liegt. Dann sagte der heilige Prophet sallam, O Ansar, nach mir werdet ihr sehen, dass andere euch vorgezogen werden. Aber bleibt geduldig, bis ihr mich am Becken des Al-Qasr trefft. Das heißt, am Tag des jüngsten Gerichts werdet ihr mich treffen und die Führungsrolle wird euch nicht zufallen. Am Ende betete der heilige Prophet für die Ansar und sagte, O Allah, sei gnädig mit den Ansar und habe Erbarmen mit den Nachkommen der Ansar und erbarme dich auch der zukünftigen Generation der Ansar. Der Überlieferer sagt, während der heilige Prophet diese Ansprache hielt, weinten die Ansar unaufhörlich, bis ihre Bärte von ihren Tränen nass wurden und sie wiederholten immer und immer, Razina bi Rasulillahi. Wir sind mit der Verteilung des Gesandten Allah und unserem Anteil von ganzem Herzen zufrieden. Manchmal hat eine in Unachtsamkeit geäußerte Bemerkung weitreichende Folgen. Wenngleich die jungen Männer der Ansar ihre Unzufriedenheit mit der Verteilung des heiligen Propheten zum Ausdruck brachten, taten es andere aber nicht. Aber Allah und der heilige Prophet zusammen, ihm missfiel diese Aussage so sehr, dass die Ansar die Folgen davon für immer zu tragen hatten. Also Muslim erwähnt dies und sagt, als der heilige Prophet Mekka eroberte, kamen die Menschen Mekkas zu ihm.
deren Blicke, weil sie noch nicht vollständig mit dem Glauben vertraut waren, immer noch auf die Welt gerichtet waren. In einer darauffolgenden Schlacht fiel einiges an Reichtum in die Hände der Muslime. Der heilige Prophet zusammen verteilte diese Güter unter jenen Leuten. Ein junger Mann, der Ansar, sagte in einer Versammlung: Von unseren Schwertern tropft doch das Blut, und der heilige Prophet zusammen hat die Güter seinen eigenen Verwandten gegeben. Der heilige Prophet zusammen davon erfuhr, rief er die führenden Ansar zu sich und fragte: Mir ist so etwas zu tragen geworden. Die Ansar brachen in Tränen auf und sagten, es hat ein Unwissender gesagt. Der heilige Prophet zusammen sagte: Nein, o Ansar, ihr könnt ruhig sagen, wir haben Muhammad zusammen einen Platz gegeben, als niemand ihm Platz gab, und die Bewohner seiner Stadt hatten ihn vertrieben. Dann haben wir für ihn Ehre und Triumph erlangt, und er hat die Güter unter seinen Verwandten verteilt. Daraufhin begann die Ansar zu schreien, und sie sagten erneut: O Prophet Allahs, das sagen wir nicht, wir sagen das nicht. Dann sagte der heilige Prophet sallam: Ihr könnt das auch auf andere Weise sagen, und das war: Der, den Allah für die Rechtsleitung der ganzen Welt gesandt hat, gehörte Mekka. Doch Allah brachte ihn nach Medina, und dann eroberte Allah Mekka für ihn mit seiner Macht und Stärke. Zu dem Zeitpunkt dachten die Mekkaner, ihre Sache würde ihnen wieder zurückgegeben werden. Aber die Mekkaner nahmen Schafe und Ziege mit. Und die Medinenser zogen mit dem Gesandten Allahs sallallahu alaihi wasallam in ihre Stadt ein. Dann sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam: Auch wenn das ein Unwissender gesagt hat, doch aufgrund dessen könnt ihr nicht die Herrschaft der Welt bekommen. Nun werdet ihr den Dienst und den Belohnung eurer Dienste im Al-Qasr erlangen. Also Muslim sagt: Nun seht, die Geschichte zeigt, dass 13 Jahrhunderte vergangen sind und das 14. vergeht. Ja, es ist noch schon vergangen. In dieser Zeit wurde jedes Volk dank des Islam zu Königen, aber keiner von den Ansar wurde zum König. So kann manchmal die Aussage einer einzigen Person zum Schaden für das ganze Volk führen. Also Muslim erzählte dieses Ereignis in seiner Ansprache und ermahnte damit die Gemeinde. Diese Ermahnung ist auch für uns heute ebenso wichtig wie damals. Er sagte: Diejenigen, die Opfer erbringen, um ein Amt zu erhalten oder Reichtum und ähnliches, sollten auf meinen Ruf, also dem Ruf des Kalifen der Zeit, niemals Opfer erbringen, sondern nur jene sollen ihre Bereitschaft zeigen, die für Allah Opfer erbringen. Denn ich bin selbst ein schwacher und kranker Mensch. Ich kann niemandes Gefallen auf meinen Schultern tragen. Daher fordere ich nichts für mich selbst. Wer für Allah gibt, der möge geben. Und Allah wird ihm dafür vergelten. Man sollte sich auf Allah verlassen. Wenn er will, segnet er ihn im Diesseits. Und wenn er will, segnet er ihm im Jenseits. Jene, die mit Aufrichtigkeit Opfer erbringen, ihr Opfer wird nicht verloren gehen. Niemand kann die Opfergabe eines Gläubigen zunichte machen. Daher sind die Opfernde jene, die Allah im Sinn haben, nicht die Welt. Man sollte daher immer beim Opfern für das Amt die Zufriedenheit Allahs im Blick haben. Nur so werden die Opfer die eigentlichen Belohnungen Allahs herbeiführen. Mit dem Erreichen eines gewissen Alters entsteht auch bei den Gemeindemitgliedern der Gedanke, dass wir so viel Erfahrung haben, wir haben so viel Arbeit geleistet etc. Wir sollten eine Belohnung dafür erhalten, was nicht gegeben wird. Sie sollten sich fragen, wollen Sie etwa nur die Belohnung der Welt oder wollen Sie auch die Belohnung Allahs? Ab heute beginnt auch das Ijtima der Ansarullah, weil vor allem kommt dieser Gedanke, wenn man erfahren ist in diesem Alter. Auch die Ansar weise ich darauf hin. Wenn jemand aufgrund seiner Erfahrung und seines Dienstes einen solchen Gedanken im Herzen aufkommt, dann soll er ihn abschütteln und sich bemühen, das Wohlgefallen Allahs zu erlangen. Zu dem Anlass, also der Verteilung der Beute, wird auch die Ungeduld der Wüstenaraber bzw. der Beduinen erwähnt. Zur Zeit der Verteilung der Kriegsbeute versammelten sich auch einige Beduinen um den heiligen Propheten herum und baten um Geld.
Wegen ihres Andrangs verfing sich der gesegnete Umhang des heiligen Propheten in einem dornigen Busch und es kam zu etwas Gedränge, worauf der heilige Prophet sagte, so gib mir doch meinen Umhang zurück. Und dann wies er auf diese dornigen Bäume hin und sagte, wenn ich auch so viele Kamele hätte, wie hier Dornen sind, würde ich sie alle unter euch verteilen und ihr würdet mich nie als einen Geizigen, einen Lügner und einen Feigling vorfinden. और बुज़दिल ना पाते, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बदुओं की Der heilige Prophet sallam उन्हें कोई सरजनिश नहीं की, ना नाराज हुए। wies weder aufgrund des groben Benehmens der Beduinen sie zurecht, noch zeigte er sich verärgert, sondern er zog sie lächelnd in der schönsten Weise und beschenkte sie auch mit Gütern. Also Muslim erwähnt dies folgendermaßen: होने के बाद वो Nach अम्मार diesen Kriegen जो मगलूब दुश्मनों के जुर्मानों wurden jene Güter, die durch Strafzahlungen der besiegten Feinde und durch auf dem Schlachtfeld zurückgelassene Dinge zusammengekommen waren, gemäß dem üblichen Brauch vom heiligen Propheten unter dem islamischen Heer verteilt. तकसीम करने के Aber zu dem Anlass verteilte der Prophet diese Güterstadt unter den Muslimen, unter den Menschen von Mekka und den umliegenden Orten. In diesen Leuten war der eigentliche Glaube nun einmal noch nicht gebildet. Viele waren immer noch Ungläubige und diejenigen, die Muslime waren, waren erst neu beigetreten. Für sie war es etwas völlig Neues, dass ein Volk seinen eigenen Reichtum unter anderen Leuten verteilt, anstatt dass durch diese Verteilung dieser Güter Frömmigkeit und Gottesfurcht in ihren Herzen entstand, nahm ihre Gier noch mehr als bei bestimmten Personen. Und aufdringlich scharten sie sich um den heiligen Propheten und begannen ihn mit weiteren Forderungen, ihn zu belästigen, bis sie ihn zu einem Baum drängten. Eine Person ergriff selbst den Umhang, der auf seinen Schultern lag, und begann ihn so zu verdrehen, dass dem Prophet dem Atem stockte. आपने फरमाया है लोगों Der heilige Prophet sagte, O ihr Menschen, होता तो मैं वो भी तुम्हें wenn ich etwas weiteres hätte, so würde ich es euch ebenfalls geben. Ihr werdet mich niemals geizig oder feige vorfinden. Dann ging er zu seiner Kamelstute, brachte ein Haar davon ab, hielt es hoch und sagte, O Leute, ich brauche von eurem Hab und Gut nicht einmal so viel wie das Haar, außer dem Fünftel, also dem Chums, das gemäß arabischem Recht der Regierung gehört. Aber auch dieses Chums, also dieses Fünftel, gebe ich nicht für mich selbst aus, sondern dies wird für die Angelegenheiten von euch verwendet. लोगों के कामों पर खर्च किया जाता है और याद रखो कि Und merkt euch, वाला इंसान क़यामत के दिन खुदा के हुजूर wer Reichtum veruntreut, der wird wegen dieser Veruntreuung am Tag der Auferstehung vor Gott gedemütigt werden. Die Leute behaupten, Muhammad sallam habe nach Königstum gestrebt. Sieht so etwa das Verhältnis zwischen Königen und Volk aus? क्या किसी की Hat jemand die Macht, einen König so zu drängen und ihm eine Schlinge um den Hals zu legen und ihn zu würgen? अगर उसको ढूंढे Wer kann so ein Vorbild zeigen, außer Allahs Gesandten? Und dennoch, इस तरह तमाम trotz dessen, dass alle Güter unter den Armen verteilt wurden, gab es immer noch hartherzige Menschen, die die Aufteilung des heiligen Propheten sallam nicht als gerecht erachteten. इंसाफ की तकसीम नहीं समझते थे वसल्लम का माल गनीमत की तकसीम के मुतालिक अमूमी तरीका तो ये था कि माल गनीमत में से खुमुस यानी पाँचवा हिस्सा Die allgemeine Vorgehensweise des heiligen Propheten bei der Verteilung der Kriegsbeute war, den Chums, also den fünften Teil abzuzweigen, also den der Prophet nach eigenem Ermessen ausgab oder verteilte, und den Rest verteilte er unter Beteiligten, wobei Fußsoldaten und Reiter separate Anteile hatten. Aber bezüglich der Verteilung der Kriegsbeute von Hunain, als von Seiten einiger Ansar die Frage oder der Einwand kam, dass ihnen der heilige Prophet nichts gegeben oder es anderen gegeben habe, stellt sich die Frage, hatte er den Teilnehmern im Krieg außer der Kriegsbeute gar nichts gegeben? Oder hatte er ihren Anteil gegeben und den Rest unter anderen verteilt? में तकसीम किया था बहरहाल Jedenfalls तहकीकी टीम है sagen diejenigen aus unserem Forschungsteam, dass sie die frühen und zuverlässigen Bücher der Sirat, also der Prophetenbiografie, betrachtet hätten. In keinem werde dies klar beantwortet. Allerdings ergebe das Studium der Geschichts- und der Sirat-Bücher, dass der heilige Prophet sallam allen Beteiligten ihren Anteil gegeben hatte, der in Form von 4 Kamelen oder 40 Ziegen pro Person ausfiel, den Reitern ihren Anteil gegeben hatte. Und es gibt auch Hinweise darauf, dass der heilige Prophet sallam aus dem Chums, also dem 5. Teil, den Leuten zur Herzensgewinnung Güter geschenkt hatte. Aber es sei auch möglich, dass der heilige Prophet sallam aus diesen Kriegsbeuten niemandem etwas gegeben hatte. भी इम्कान है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन अम्वाल या गनीमत में से किसी को भी कुछ ना दिया हो यानी आम Das bedeutet, dass er gemäß
der üblichen Praxis wurden diese Güter nicht unter den Kriegsteilnehmern verteilt, sondern das gesamte Reichtum wurde zur Versöhnung der Herzen unter anderen verteilt. Das wird auch durch verschiedene Geschichts- und Sirat-Bücher gestützt. Aus einem Zitat von Hazrat Muslim ergibt sich derselbe Eindruck. Er sagt, nach Beendigung dieser Kriege wurden mussten die Güter, die durch Strafzahlung der besiegten Feinde und durch den Schlachtfeld zurückgelassenen Dinge zusammengekommen waren, wie bereits erwähnt, gemäß dem üblichen Brauch vom heiligen Propheten unter dem islamischen Heer verteilt. Aber zu diesem Anlass verteilte der Prophet diese Güter statt unter den Muslimen unter den Menschen von Mekka und umliegenden Orten. In den Ahadith finden sich die Überlieferung, dass während der Verteilung der Kriegsbeute ein Beduine zum heiligen Propheten kam und sagte: O Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, erfüllen Sie das Versprechen, das Sie mir gegeben hatten. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Sei erfreut. Der Beduine sagte: Das haben Sie sehr oft gesagt, sei erfreut. Aber gegeben haben Sie nichts. Sie sagen es einfach nur jedes Mal. Der heilige Prophet war sehr unerfreut über diese Antwort. Er verdrehte sein Gesicht weg von ihm. Abu Musa Ashari und also Bilal standen dort. Und er richtete sich zu ihnen und sagte: Er hat es abgelehnt, die frohe Botschaft abzunehmen. Wollt ihr sie nun annehmen? Beide sagten sofort: O Prophet Allahs, wir werden sie annehmen. Dann besorgte der heilige Prophet sich ein Gefäß Wasser, wusch sich damit. Das gesamte Wasser, das übrig blieb, gab er Musa und Bilal und sagte: Trinkt dieses Wasser und schüttet es auch auf eure Gesichter und eure Brust und freut euch. Sie nahmen die Schale und taten es genauso. Hier bietet sich auch ein wunderbares und Schauspiel der Aufrichtigkeit der reinen Ehefrau des heiligen Propheten sallam, und eine Erläuterung des Erhalts von Segen durch die gesegnete Person des heiligen Propheten. Es wird berichtet, dass in der Nähe des Zeltes die Mutter Mu'minin, Salma war. Es scheint, dass das ganze Ereignis in der Nähe des Zeltes von Salma stattfand. Sie rief ihnen hinter dem Vorhang zu: Spart auch für eure Mütter, gemeint waren die beiden Gefährten, also Bilal und Musa, dass sie auch für ihre Mutter etwas Wasser behalten sollen. Also auch für Salma ließen sie dann etwas Wasser übrig. Das heißt, dass eine Person zum heiligen Propheten zusammen kam und er sah eine große Anzahl von Ziegen, was zwischen zwei Bergen an einem Tal war. Er fragte den heiligen Propheten: Geben Sie das mir. Ohne etwas zu sagen, gab der heilige Prophet ihm das. Er nahm diese mit zu seinem Volk und sagte: O ihr Menschen, glaubt an Mohammed, er gibt so viel, dass er keine Angst vor Armut hat. Die Historiker haben geschrieben, dass dieses Ereignis auch zu diesem Anlass stattfand. Das ist eine Aussage aus dem Hadith. Es gibt auch weitere Begebenheiten, die werden inshallah in Zukunft erwähnt. Ich möchte nun einige Verstorbene erwähnen. Ich werde auch ihr Janaza nach dem Jumma-Gebet leiten. Die erste Erwähnung ist von Fahimuddin Nasir Sahib. In Rumänien. Er ist vor wenigen Tagen im Alter von 52 Jahren verstorben. In Al-Rajiun. Er war ein Musi gewesen. Die Ahmadiyyat kam in seine Familie durch seinen Urgroßvater, Hazrat Mirza Ilmdin Sahib. Der durch einen Brief wurde ihm die Ehre zuteil, das Treugelübnis zu leiten. In der Nähe der Imam der Moschee in dem Dorf Lodi Nagal nach Qadian und Muhammad Sahib leistete dem verheißten Messias das Bett. Als er ins Dorf zurückkehrte, verkündete er, dass der Imam Mahdi gekommen ist. Und er ist wahrhaftig, nehmt ihn also an. Danach waren unter denen, die das Bett über den Brief abhielten, auch Mirza Muhammad. Fahimuddin Nasir Sahib, der Verstorbene, absolvierte die Jamia im Juni 1996. Dann wurde er an verschiedenen Orten in Pakistan eingesetzt und später spezialisierte er sich auch in der Exegese des Heiligen Koran. 2006 wurde er nach Rumänien geschickt.
Und bis zu seinem Tod hatte er dort die Möglichkeit gehabt zu dienen. Seine Frau Nasida Fahim schreibt, er war ein vorbildlicher Ehemann, kannte meine Gefühle und Emotionen, ohne dass ich etwas sagte, achtete sehr auch auf die Kinder. Zu den herausragenden Aspekten seines Lebens gehörte ein starker Kontakt zu Allah, Vertrauen, Gottesdienst, Geduld, Gebet, Durchhaltevermögen, Weisheit, Eifer für den Dienst am Glauben und eine Leidenschaft dafür, das Bewusstsein für die Erfüllung seiner Pflichten und das vollständige Abschließen jeder Arbeit zu erledigen. Er hatte eine tiefe Bindung zum Khilafat, war sehr aufrichtig. Jede Sache, ob es persönlich oder der Jamaat war, hat er an dem Kalifen der Zeit geschrieben und holte sich somit die Anweisungen. Er erzog die Gemeindemitglieder und seine eigenen Kinder immer durch sein eigenes praktisches Vorbild. Seine Art zu erklären war sehr gut. Die pünktliche Verrichtung der Gebete, Tahajjud und Nawafil, gehörten auch zu seinen Gewohnheiten. Auch in der Schwere der Krankheit achtete er auf die Einhaltung der Gebete. Am Ende, als die Krankheit, er hatte Krebs bekommen, sehr stark wurde, war das Sprechen schwierig. Da teilte er mit einer Geste mit, bringt mir einen Schreibblock und schrieb, Gebet und Anrufen vor Allah, dem Erhabenen, in jeder Schwierigkeit und Sorge, sich vor seinem Thron zu beugen. Er wies seine Frau und seine Kinder an, was auch immer passiert, verlasst niemals den Thron Allahs. Er lehrte stets, dass man nur von Gott bitten soll. Nur werde zu Freunden Allahs. Er wird euch niemals im Stich lassen. Er ließ nie eine Gelegenheit zur Verbreitung der Botschaft des Islam und der Vorstellung der Gemeinde. Er trug immer Literatur und Flyer zur Vorstellung der Gemeinde mit sich. Wenn er zu den Ärzten ging, dann machte er auch dort Tabligh. Und war auch sehr dankbar dafür, dass er auch den Ärzten Tabligh machen konnte. Immer hatte er ein Lächeln auf dem Gesicht. Er war ein sehr fürsorglicher Mensch. Aufgrund seines Gemüts mochten ihn alle sehr. Als die rumänischen Nachbarn aus der Nähe des Mission House von seinem Tod erfuhren, drückten sie ihre Gefühle weinend aus und zeigten große Bekümmerheit. Auch während der Krankheit erfüllte er seine Amtspflichten weiterhin. Bis 2 Tage vor seinem Tod, obwohl seine Gesundheit sehr schwach war, hatte er Atembeschwerden. Es war sogar schwierig zu essen und trinken. Er schrieb Briefe der Jamaat und beantwortete auch einige dringende E-Mails. Beantwortete sogar eine sehr dringende E-Mail. Es war sein Wunsch, dass die Gemeinde in Rumänien stärker befestigt wird und auch unter Berücksichtigung der nationalen Umstände bemühte er sich mit angemessener Weise darum. Zu seinen Kindern sagte er immer, dass euer Charakter und Verhalten sein sollte, dass es zur Verbreitung der Botschaft beiträgt. Er wollte die rumänische Übersetzung des Heiligen Koran vervollständigen, hatte auch schon einen Teil bzw. 1,5 Teile übersetzt, aber wegen anderer Arbeiten konnte er nicht mehr weitermachen. Ebenso übersetzte er auch Bücher des verheißenen Messias, a.s. Wann immer er mit einheimischen Rumänen aus verschiedenen Bereichen zusammentraf, sagten sie, dass er sehr vornehm und literarisch Rumänisch sprach, also eine Sprache, wie sie normalerweise Professoren an der Universität sprechen. Die Örtlichen sagten, wir haben noch nie einen Nicht-Rumänen so gut Rumänisch sprechen gesehen. Seine Mutter, Safia Begum, schreibt, der Großvater mütterlicherseits des Verstorbenen, auch die Großmutter, waren beide Gefährten des verheißten Messias. Verstorbene Rabisa war von vorbildlichem Charakter. Jeder hat das erwähnt. Gott hatte ihm mit gutem Verhalten, Geduld und einer großen Leidenschaft für religiöse Dienste gesegnet. Er sagt, er war ein sehr gehorsamer Sohn. Sein Vater hatte noch vor seiner Geburt einen Traum gesehen, in dem er ein Kind auf dem Arm hielt, aus dessen Stirn ein Mond und ein Stern aufgezeichnet war. Dann sagt sie, als er Murabbi wurde, verstanden wir, dass er, inshallah, so Gott will, eines Tages strahlen würde. – 2006 ging er nach Rumänien. Er war der erste Missionar Rumäniens. Er lernte auch dort die Sprache und das insbesondere auf eine sehr gute Weise. Absolvierte dort auch sein Studium, leistete große Arbeit für die Jamaat. Er ließ die Jamaat registrieren, gründete ein Mission House und ruhte nie.
bevor er seine täglichen Aufgaben vollständig erledigt hatte. उस वक्त तक आराम से नहीं बैठते थे जब तक रोज़ का रोज़ काम मुकम्मल ना कर लें। उनके भाई रफ़ीउद्दीन Sein Bruder Rafiuddin erzählt, मैट्रिक के बाद खुद ही बगैर किसी के कहे जामिया में nach dem Abschluss der Mittelstufe ging er von sich aus in die Jamia und dann erfüllte er auf ausgezeichnete Weise sein Waqf und das tat er wirklich im vollen Sinne. Er nahm niemals Urlaub, außer ein einziges Mal, als seine jüngere Schwester verstarb. ली जब उनकी छोटी हमशीरा फौत हुई। इनके बेटे मिर्ज़ा लबीद कहते हैं Mirza Labid, sein Sohn, schreibt, दाखिला लिया मुश्किलात का सामना करना पड़ा jeder, der ihn और मुझे फ़िक्र थी कि तालीम मुकम्मल भी करूँगा कि नहीं। Er sagt, dass er sich im Medical College am Anfang sehr schwer tat und Zweifel hatte, ob er das Studium überhaupt abschließen könnte. Er rief mich jeden Tag an, sprach mir Mut zu, riet mir das Durud Sharif und zu besprechen, Tahajjud zu verrichten, viel zu beten und freiwillig zu sein. So hat er mich enorm motiviert. Sein anderer Sohn Danish sagt, jeder, der ihn auch nur einmal getroffen hatte, begann zu weinen, als man erfuhr, dass er verstorben ist, und sagte, dass er sehr fromm und sehr fröhlich und sehr tugendhaft war. लेटविया के मुबल्लिग लिखते हैं Der Muballigh aus बाअखलाक और खुशमिजाज Lettland schreibt, der Verstorbene war sehr fleißig, tugendhaft und fröhlich. Seine Bescheidenheit und Einfachheit gewann jedes Herz. Er hatte eine besondere Wärme in seiner Persönlichkeit. Immer ein Lächeln im Gesicht. In Rumänien lebten auch Studenten aus anderen Ländern. Auch mit ihnen ging er sehr fürsorglich und sehr liebevoll um. इन तलबा से बहुत शफकत और प्यार का सलूक करते थे। तस्वीर जावेद Tasveed Javed, der Student am Medical College war und jetzt Arzt ist, er berichtet, कहते हैं तलबा की रूहानी तरबियत के लिए für die spirituelle Erziehung der Studenten reiste er stundenlang zu den Universitäten, wo sie studierten. Er dankte immer daran, die Gelder der Jamaat zu sparen, dass er sogar aus verschiedenen Sachen, die er zunahm, unter anderem auch Kartons, da ist ein Rednerpult gebaut hat, damit Jamaat-Gelder gespart werden. Auch in schwerer Krankheit bis zu seinem letzten Moment verrichtete er trotz aller Schwierigkeiten seine Gebete. Er war ein sehr einfacher und bescheidener Mensch, bemühte sich auch, uns Kindern Anstand und Demut beizubringen. रोमानिया से Aus Rumänien berichtet auch Sim Roman Shamsa, die Prüfungen waren sehr schwer und ich zweifelte daran, ob ich bestehen würde. Rabbi Saib tröstete mich und sagte, ich solle mir keine Sorgen machen. Eine Woche vor der Prüfung werde er mir wichtige Punkte erklären, durch die ich inshallah bestehen würde. Und genau das hatte ihnen dann geholfen. अदील अदरियान Adil Adnian Mustaf, ein Neukonvertit in Rumänien, कहते हैं मैं उन्हें अस्पताल में लेकर er schreibt, ich nahm ihn zum Krankenhaus. Am nächsten Tag fragte er mich wegen einer Unterstützung einer Jamaati-Arbeit in einer nahegelegenen Stadt. Als wir dorthin gingen, बात करते हुए sprachen wir auf dem Weg über verschiedene Themen. Und an einem Moment sagte Mr. sehr emotional zu mir, wenn mir, Gott bewahre, etwas passiert, dann möchte er hier vergraben werden, damit man immer weiß, dass er hier gelebt hat und versucht hat, einen positiven Impact zu erzeugen. Dann schreibt er, trotz dessen, dass er noch kranker wurde, hat er immer an seinem Laptop gearbeitet und selbst Briefe verfasst und seine Arbeit fortgesetzt. हमेशा खुदा के दीन और दूसरों के लिए ज़्यादा फिक्रमंद रहते थे। War immer besorgt um andere. अपनी आखिरी सांस तक कभी एक लम्हे के लिए भी Seinem letzten Atemzug hat er nie an sich selbst gedacht. Dann schreibt er nochmal bei, नींद दूसरों के लिए कुर्बान करते हुए देखा। ich habe gesehen, wie Rabbi Saab seine Zeit und seinen Schlaf für andere opferte. Er war immer dankbar, dass er die Möglichkeit hat, anderen zu dienen. कभी उनके मुंह से किसी के बारे में मामूली Ich habe noch nie von ihm etwas Negatives über andere gehört. के लिए बल्कि हमारी Nicht nur für seine Familie, sondern auch für die Jamaat in Rumänien hat er weinend gebetet. दिन की छुट्टी नहीं ली और ना ही कभी Noch nie hat er einen Tag freigenommen. Noch nie hat er sich ausgeruht, weil er immer gesagt hat, dass es seine Pflicht ist, der Jamaat auf jegliche Weise zu dienen. चाहे उनके लिए इसके लिए उन्हें अपनी नींद या सेहत की कितनी ही कुर्बानी क्यों ना देनी पड़े। हमेशा अपना पूरा तवक्कुल अल्लाह ताला पर Sein völliges Vertrauen lag immer auf Allah. Er mahnte und ermutigte auch andere, viel zu beten und auf seine Hilfe zu vertrauen. कहते हैं लिखते हैं नौबाए कि मेरे लिए Er schreibt, ein Neukonvertiert schreibt, Rabbi Sa war für mich nicht nur ein Murabbi, sondern hatte eine Vaterfigur. Er war mein außergewöhnlicher spiritueller Mentor und ein sehr, sehr guter Freund. ये हैं मुरब्बी की सिफात। Das sind die Eigenschaften eines Murabbis.
wie sie von diesem Neukonvertierten beschrieben wurden. Genau diese Erziehungsweise und das eigene Vorbild sind es, die die Verkündung der Botschaft und spirituelle Erziehung vereinfachen und fruchtbar machen. Er hat sein Leben im Ausland für die Religion geopfert. In diesem Sinne ist sein Rang wie der eines Märtyrers. Bis zu seinem letzten Atemzug hielt er seinem Treuversprechen stand und erfüllte es in hervorragender Weise. Auch ich habe ihn stets mit einem Lächeln im Gesicht gesehen. Maulvi Ubaidullah Sahib, der in Mauritius während seiner Tätigkeit verstarb, also Muslim erwähnte ihn und legte der Gemeinde nahe, dass solche Menschen als Schahid, als Märtyrer gelten und wie eine Lehre und Weisheit aus dem Verstorbenen ziehen sollten. Gewiss hatte auch der verstorbene Fahim Nasr einen solchen Charakter. Und das war ein Vorbild, das eine Lektion ist, besonders für die Waqfine Zindagi. Möge Allah dem Verstorbenen vergeben und seine Ränge erhöhen und auch seinen Familien Trost und Geduld schenken. Die zweite Erwähnung ist von Abdul Alim Faruqi Sahab. Er war der Sohn von Abdul Rashid Faruqi Sahab aus Kanada, verstarb vor wenigen Tagen. Der Verstorbene war ein Musi. Sein Tod geschah auf folgende Weise. 3 bewaffnete Personen drangen in sein Haus ein. Er schlief in seinem Zimmer. Seine Ehefrau und die 3 Kinder waren unten. Der Sohn war auch in seinem Zimmer. Die Räuber nahmen allen die Telefone weg. Der Verstorbene wachte vom Lärm auf. Ein Räuber drang in sein Zimmer ein. Der Verstorbene wollte den Räuber erschrecken. Da schlug dieser ihm mit einem Stock auf die Nase und die Schulter und floh. In diesem Moment wollte der Verstorbene zu seinem Sohn gehen. Da schoss ein Räuber, der an den Treppen stand, 2 Schüsse auf ihn. Eine Kugel traf nahe am Herzen und ging durch den Körper hindurch auf die andere Seite. Er starb an Stelle. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Er war der Großneffe von Hazrat Maulvi Qudratullah Sahib Sonuri und Hazrat Maulvi Muhammad Hussain Sahib, den Gefährten des verheißenen Messias. Er war ein aktives Mitglied der Jamaat, verrichtete regelmäßig das 5-malige Gebet sowie das Tahajjud-Gebet. Er war ein eifriger Dalil, also ein Verkünder des Glaubens an Allah. In seiner Gemeinde hatte er die Gelegenheit, als lokaler Sekretär Tabligh zu dienen. Zurzeit diente er als Präsident seiner Gemeinde. Unter den Hinterbliebenen 10 Ehefrau, ein Sohn und 3 Töchter. Zakaria Khan Sahib, der leitende Missionar, war sein Verwandter. Er schreibt, er war ein sehr gutmütiger Mensch, der Menschen großen Nutzen brachte. Seine Ehefrau erzählt ihm, dass er das Tahajjud-Gebet regelmäßig verrichtete. Die 5-maligen Gebete auch immer. Er war ein eifriger Dalillah. Trotz seiner großen Beschäftigung hat er immer an der Jamaat teilgenommen, an allen großen finanziellen Opferbereitschaften, hatte eine große Liebe zum Khilafat. Mariam Saiba, seine Ehefrau, schreibt, er war ein sehr guter Ehemann. Ich habe im Leben viel von ihm gelernt. Er hatte großen Drang, Tabligh zu machen und hatte eine außergewöhnliche Leidenschaft dafür. Er hat immer nach neuen Tabligh-Möglichkeiten geschaut und versucht, diese dann in die Tat umzusetzen. Auch über die Bindung zum Khilafat schreibt sie, pflegte ein sehr freundliches Verhältnis zu Nachbarn und Bürgern seines Viertels und alle mochten ihn sehr. Er war fröhlich und mitfühlend. Zu Hause verrichtete er immer die Gebete in Gemeinschaft. Er mahnte auch die Kinder dazu. Seine Tochter Aziza Usma, die Gerte Usma, schreibt, von kleinen Angelegenheiten bis großen Sachen war er immer besorgt. War immer in den Arbeiten der Jamaat beschäftigt. Dennoch kam er abends in unser Zimmer und fragte nach unserem Tag, ob wir gebetet hätten und so weiter. Er erzählte auch immer von sich selbst, pflegte eine freundschaftliche Beziehung zu uns. Der Sohn, Herr Qasim, sagt, für uns war unser Vater ein Vorbild. Und er sagt, ich werde inshallah versuchen, in seine Fußstapfen zu treten. Für das Tabligh gingen wir jede Woche
sonntags raus, wo immer die Gelegenheit war, richteten wir einen Tablighi-Stall. Animierte mich auch dazu, dass ich den Koran auswendig lerne. Jalil Faruqi Sahib, der hier lebt, er war sein Neffe von Jalil Faruqi Sahib. Auch er hat geschrieben, alle guten Eigenschaften aufgezählt. Er war ein reiner Herzensmensch von edler Natur und vorbildlichem Charakter. Und er hatte auch die Gelegenheit, das Umrah zu vollziehen. Auch dort sagten die Leute zu ihm, dass wir eine solche Hingabe und Konzentration im Gebet gesehen haben, die sehr lobenswert ist. Er machte sich Sorgen um die Erziehung seiner Töchter. Bezüglich der 15-jährigen Tochter fragte er mich, ob er ihr ein Handy geben soll oder nicht. Und als er meine Anweisung erhielt, handelte er dann entsprechend. Er achtete auf jedes Detail. Neben den obligatorischen Spenden beteiligte er sich auch an anderen finanziellen Initiativen großzügig und überreichlich. Er unterstützte großzügig die Armen in Pakistan, indem er regelmäßig Geld schickte. Seine Mutter schreibt, dass ihr Kind ein hingebungsvoller Anhänger der Jamaat war und eine tiefe Liebe zum Khilafat empfand. Er hielt die Wahrheit in allen Dingen für das Wichtigste, behandelte jeden, groß und klein, mit Liebe, hatte große Leidenschaft für Tabligh, ging jeden Sonntag für das Tabligh, verrichtete regelmäßig das Tahajjud-Gebet. Und sie sagt, er hat so große Gunst zum gemeinschaftlichen Gebet. Er hat manchmal mich von der Arbeit angerufen und gesagt, wenn sie nicht gebetet haben, dann warten sie, dann können wir gemeinsam das Gebet verrichten. Möge Allah Erbarmen mit ihm haben. Möge Allah der Mutter und der Ehefrau und Kindern Geduld schenken. Möge seine Nachkommenschaft in Tugend gemäß seinen Wünschen leben. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.